Nächste Runde. Der Vega ist schwul. Oder so. Oh, der Burn, hey. Shit, ich muss gerade Wasser trinken, um ein bisschen abkühlen. Prost. Hoppla. Nobody's here. So, ich glaube, so easy wie das mal wird es nicht mehr. Also, ja, wir haben heute, also heute auch gehört, Ja, vor voll. ein Comeback of Doom gemacht haben. Wir haben da das zweite allein alle geholt. Okay. Ja, aber manchmal geht's. Ah ja, von Das ist- 2-0, stimmt. Ja. Von 2-0 haben wir 3-2 noch gewonnen. Okay, nice. Also das zweite, also nur noch das zweite gewesen, oder? Nein, aber und wir haben alles gemacht. Ja. Also, wir hatten einen dabei gehabt, der ist nicht rausgekommen. Der hat wirklich Angst, einen Recruit gepickt, der hat mich angeschossen mal. Da habe ich ihn auch zurück angeschossen, das ist Shotgun, ist am Boden gelegen, haben mir wieder geholfen. Dann schießt er mir am Boden, hilft er mir, dann bringen ihn um. Bravo. Ich Oh, nehme mal vielleicht sind wir nicht sonst- in der Garage, Mann. Ich nehme mal Habe ich Dog Dings eigentlich jetzt bekommen? Oh, Dog Challenge. Weißt du jetzt Scheiße. halt nicht. Ich nehme Rook. Scheiß drauf. Dann aber gerade am Anfang geplant, damit sie die Ja, anderen nach Retards. Miteinander. Schön. Wie feiert ihr Weihnachten? Mit der Familie? Ja, sicher. Familie. Also sicher. Bei uns Sind ist ihr es im immer Besitz so, von ja. einer Familie? Was? Nein, schnell noch einige posten. Ja, ich habe Aktion im Migros. Ja, voll. Ah, schade, hätte ich gerade können mit 20% Also die Gutscheine Ausländerfamilie ist ein bisschen billiger. Ja, Schon. Haben Rabatt. Nein, Aber dafür Tradition. verstehst du es nicht. Immer so. Egal. Oh, irgendwie voll stopfen mit Essen. Die Mutter so die Kochkellen Ja, auspackt. deswegen so habe ich gedacht, ich hole mir so Türken, weißt du, dann gibt es immer Kebab. Okay, easy. Aber die viert doch gar kein Ah ja, stimmt. Ja, je nachdem, wenn es Kurden sind. Christliche Türken. Aber ja. Muss ich sie updaten, weißt du? Upgrade, du Kurd. Ah ja, der Okay. Upgrade, ja. Na, was mache ich, was mache ich, was mache ich? Ah, fuck life. Okay. Also ich das mal bei A Boden. Ah, Oh okay, shit, sind sie kommen, sie kommen, sie kommen. Nein. Ja, was ist Er hat das? sich irgendwo versteckt. Oh shit. Er kann ihn nicht treffen. Jetzt OpFor located. habe ich selber auch noch Armor? Nein, eigentlich. Super. Ja. Der fährt die umeinander, Mann. Ah, endlich. Ey. So Leute, wir müssen langsam etwas können machen. Er ist eh schon versaut, jetzt müssen wir nur noch verteidigen. 5 seconds and counting. Irgendwo ist nochmal eins. Wo? OpFor has located a bomb. Be ready for hostile action. Lurken. Fuck man, jetzt weiß ich echt grad nicht, was ich soll machen. Habe ich das Schild? Ah, ich habe ein Schild wenigstens, okay. Oh, es geht schon los. Oh, wir sind ein bisschen. Fuck, wo gehe ich hin? Fuck. Das ist Oh. aber Wir haben noch zwei Löcher gestopft. bei dir sind's? Ich glaube. Oh, sehr Bin mir schön. nicht sicher. Oh, ein Störsender. Siehst du nicht mehr das Visier? Also ich habe das Gefühl, dass der mir dass ein Fuse jetzt noch kommt da rein. Wenn wir mal YOLO Ja, da Time. fahren sie umeinander. Wenn wir YOLO Time machen und mal raus. Die sind gerade bei mir außen dran einfach. Ich glaube bei mir. Fenster. Ja, Ja, da aussen sind zwei. Das sind zwei. Ah shit. Rocca? Nein, Jemand das ist gekippt. gefährlich. Ja. Oh, und ich bin Da aussen sind zwei. Shit, man, wir hätten sie irgendwie können Die haben mich überraschen. jetzt voll gerusht. Ja. Sind zwei draussen, wenn nicht drei. Ja. Oh, da hier auch noch einer. Markiert. Das ist es. Ja, ich sehe ihn auch gerade. The bomb defuser has been successfully Oh. deployed. Könnt ihr nicht? One friendly operator remaining. Wer lebt noch? Wie? Wo sind's? Ich weiß nicht, ich sehe sie nicht. Das ist schwierig zu sagen, gerade. Ja, rush sie, fuck life. Fuck! Oh, Opa! Oh shit, Schade. das hat All gerade gut friendlies were ausgesehen. Was hat? eliminated. Ist das ein Fuse? Ja, der hat Fuse mit dem LMG. Ah. Ey, endlich gerusht, hey! Ja gut, ich habe ein bisschen angefangen. Ich habe durchs Fenster durchgeschossen, weil ich gehört habe, dass da ein oder zwei draussen stehen. Aber ich habe sie nicht gerade auf Anhieb verwünscht. Schießt mir fast ein bisschen an. Ich mache mal Glatz. Mit deinen Glätzen. Glätzi, glätz. So, Rocket, zeig dir, wie der Fuse funktioniert. Ah, zeig mal. Ohne dass du dich selber umbringst. Ja, hast schon genug Kills mit dem gemacht. Irgendwie habe ich Bock, Ich vorher auch Termiten Triple zu Kill spielen, aber gemacht. ich kann nicht. Use your drone to locate a bomb. Ich habe Zuerst wahrscheinlich mal- die meisten Kills mit dem gemacht. Ja, für uns schon. Das ist schon möglich. Ja. Ich habe ja nicht so viel gespielt, weil meistens hat einer von euch. Oder sich. Nein, meistens ist eh du gehabt. Ja. Irgendein Also gehört er- Scheiß. Doch, ich sehe einen. Nice. Ah, fuck. Ja, sie sind Erdgeschoss. Oh, Jammer. Ja, aber wo? Oh, Jammer. Oh, fuck. Hast du nicht gesehen? Ah, scheiße, da ist nochmal einer. To go. Oh, da ist einer. Nein, ich hab's nicht geschafft. Küchenflur. Advised your drone has located a Nice. bomb. 5 seconds to insertion. Oh, sehr gut. Ja, The ja, defuser das has war's. been secured. You found a bomb. Make your way to its location. Let's go. Ah, ich könnte durch die Küche reinpeeken, weil da haben sie nämlich verbarrikadiert. Ich kann elektrische Geräte aktivieren. Das ist ja gut. Bist du Thatcher? Ah, ja, Gute voll. Qualität. Aber ich muss irgendwas lochen. Oh, hast du aufgemacht? Schön, Idee. Motherfucker. Ich hab schon gemeint, ja. Alter, ich kann hier nicht klettern. Oh, da kommt etwas raus! Warum kann man hier nicht klettern? Wo? Ja, wegen dem Dach. Du kannst nicht aufs Dach rauf. Achtung! Gas! Oh mein Gott. Voll ab. Ich schmeiße Zeug aus im Fall. Jede Menge. Du wirst entdeckt durch die Behinderkamera. Shit. Ja, ich sehe es. Irgendwo ist eine verdammte Kamera, Mann. Ich sehe mich. Einer nochmal angehittet. Oh mein Gott, mach mich jetzt erschrocken. Ich hasse, glaub's. Ich weiß nicht wohin, Mann. Ich auch nicht. Einer da vorne. Zwei da vorne. Einer ist da gerade links so. Ja, da kannst du wirklich nicht rauf, so ein Scheiß. Mann, ich werde entdeckt, Mann. Wo ist die scheiß Kamera? Keine Ahnung. Also gesehen. Toll, dort einer das C4. Jetzt werde ich wieder entdeckt, vergessen. Mann. Pass auf die. Jetzt sind zwei. Ich werde von irgendetwas entdeckt. Oh. Defuser. Mann, hey! Wo bist du genau da gewesen? Draussen, oder? Nein. No. Die stehen hinter der Barrikade und ziehen unten durch. So ist er gerade rechts von dir, Rocco. Aber links ist eben auch einer. Links, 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 links! Safe! Ich hab gerade einen gesehen! Oh mein Gott, warum habe ich den nicht gesehen? Ja, keine Ahnung. Bist du behindert? Er ist Half-Life. Wo? Links. Also gerade. Nachher rechts. Da der Doppelzug mal raus. Hey. Fuck. Mann. 50 Seconds. Pistole und Rush. Ja, den kann man nicht raus. Ja, vielleicht sind sie so dumm. Ich habe noch ein paar Sekunden. Can we talk about this? No. Ich habe noch Breach Charge. Scheissdreck. Der gehört wahrscheinlich, ich glaube, zu unserem Team. Ah, Ja, nein, das ist der, der ich umgebracht hat. Das ist schreib okay, we talk about this. 15 seconds left. Jo! We have been Wenn er schnell umgezogen hat und gesprayt, Mann. Gott. Nein, die drücken Tore, Mann. Jetzt wollen wir Comeback-Style. Nein, sie haben uns echt brutal abgefangen, sie haben eine geile Pause gehabt. Ah, teilweise schon, ja. Wir haben keine Strategie gehabt, wie wir genau sollen vorgehen. Das ist ein Scheiß. Ah, scheiß auf Mute, Mann. Du hast keine Kann man da immer Strategie, rein. Mann. Ja, was sollen wir machen? Was sollen wir machen? Und wir so kopflose Hühner sind alle ein bisschen ums Haus herumgesäckelt. Hühner sind cool. Manchmal schon. Got Here we brain go. mal fast. Also Was? gestern. Ja, er hat mir einen Headshot gegeben, oh, kein Brain am Bomb Anfang. protected. Easy Woche. Ich mach da grad zu, Didi. Didi? Ja. Mach dazu. So enge Räume ist echt, glaub ich, schlauer Ich zu denke so, lurken, Mann. Da kommt eins. Es kommt! Ah, er macht Einmal. Vegas kommt! Eins kommt! Fuck. Eins habe ich noch! Es kommt nochmal eins! Ach shit, das habe ich. 10 seconds. Also jetzt gesehen. Fuck, ich hab's nicht mehr erwischt. 5 seconds. Wenn ein Behinderter rumgeschossen, kommt nochmal eins. Ich kann steigen auf, Op 4 ich has kann located lurken. a bomb. Be ready for hostile action. Ja, ich bin am Lurken. Habt ihr von oben so Probleme? Kann etwas von oben reinkommen? Habt ihr ein Loch oben dran? Ich muss schnell schauen. Ja, eins habt ihr. Ja, Da sind noch alle die reingerannt. scheiß Küche. Der draussen nicht. Das ist verdammte Küchenfenster, da könnte auch noch jemand reinschauen. Doorway secured. Schön. Loading mag. Ja, Küchenfenster. Fuck, bei mir! Bei mir ist noch einer. Ich bin tot. Sie kommen zu mir. Ja. Schauen die Kamera. Wir auch. Ah, einer ist noch draussen. Bei dir wegen ist noch einer irgendwo Ich draussen. weiss, da draussen. Aber ich sehe ihn nicht. Jetzt sehe ich ihn. Beim Fenster ist er. Markiert. Wo markiert? Aha. Hinter dir. Ja, vor mir ist irgendwo etwas. Wir haben den Diffuser. Nice. Er ist runtergegangen, Keller, glaub ich. So, zumindest einer von ihnen. OpFor last op. Schön. Okay. Ah, er ist im Hauptraum innen. Markieren. Er hängt im Ecke. Er macht nichts mehr. Hey, was? What the fuck? Ja, scheiß Shotgun. Victorious. Kommt er keinen Meter weit hin. Ich habe gar nichts gesehen. Ja, zweimal getroffen, zweimal getroffen. Wenn einer zwei lurkt, funktioniert es im Fall. Weil der erwartet das nicht. Ich bin immer am Lurken. Lurk. Lurk, lurk. Ach, verdammte Oh. Scheiße. Ich gehe wieder. Ich weiss, du willst ein Fotze sein, aber du bist leider nur ein Schwanz. Ein Fotze. Kleine Fotze. Kleine Fotze. Du mit dem Schweiss Twitch. Ich find's auch lustig, gehen Leute schocken. Es gibt zwar nur 10 Schaden. Du, oder du so. willst nur eine Frau sein, das ist es. Ja, das auch. So. Für Twitch. Oh, da ist Was? jemand im Erdgeschoss, hat schon das Fenster kaputt gemacht. Ich könnte uns wieder abballern. Nächstens kommt Vagina. Mhm. Nee, ich glaub Und schon. streckt sie. Oh, unten Erdgeschoss. Streckt sie die Muschi allen ins Gesicht. Küche, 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 Küche. Oh, lag. Mhm. Kann ich mich verstecken, Mann? Hey, was laggt das jetzt? Du musst schau durch, jetzt- Jungs! Ich habe einen 100er Ping. Ah. Ich kann einen hohen 100er Ping. Ja. Ja, aber das ist normal eigentlich, aber jetzt gerade laggt es mega. Deine Ey. Bull leckt. Wisst ihr, wo die Garage-Eingang sind? Da die Doppeltüre. Ja. Dran hat uns vorher jemand abgeschossen. Der ist genau wieder gleich. Der hat wieder die Scheiben aufgemacht, also Dings aufgemacht. Das da unten, oder? Also aufpassen. Ah nein, da ist nur eine Tür. Nein, in dem Fall auf der anderen Seite. Nein. Ja, gehen wir die, komm. Der Ah, andere der hat ist wieder wirklich geflickt, gepusht. aber. Hey, ich habe die ganze Zeit so vor den Lags. Dann wirf dein Gerät am Boden und fahr rum. Oh, da liegt einer am Boden. Haben sie das Bein gerade rausgeschaut. Wo? Da will ich schiessen. Hä, wo bist denn du? Und du bist gerade an mir vorbei. Mann, Achtung, hi! Ciao. Ah, fuck, die sind da innen. Pass auf, wieder jemand schiesst. Ja. Hab ich gesehen, wo. Ah, da ist er. Fuck, nein! Oh. Der ist gerade dort innen. Hab einen entdeckt. Oben. Links, Ja. rechts. Da oben. Drehst Wenn du er mich mich- Kreis. Hey, wenn er mich nicht sieht, aber einfach drüber Grad, grad, sprayt, grad, grad, Mann. grad. Gang weg. Ich versuch's. Einer braucht Hilfe bei uns. Ja, das bin ich. You have dropped the defuser. Der andere auch. Ich bin tot, ich bin tot, ich bin tot! Oh Gott. Hast du es geschafft, Juri? Nein. Fuck, er hat uns beide geholt. Ja, er hat dich gekillt und weil ich mich nicht mehr selber revive ist vorbei dann. Ja, Aber bei mir bist du fertig gewesen. das ist schade. Ich bin ganz kurz, weißt du, es war der Moment gewesen, wo ich mein Knie eigentlich wieder schräg gemacht habe und mich aufgedrückt habe und dann auch wieder losgelassen. Schade, schade. Mhm. Schade Schokolade. Ja, du. GG. Machen wir noch einen, oder? Ja, einen machen wir Ja, noch. ja. Alles klar. Also. Wir machen Hey. 5000 Jahre. 5000. Hey, wir müssen Aber ich so schauen glaub, und wir einen schönen. Tschö.